Sie saßen da, ein Raum voller Fragen. Und doch begann das Spektakel mit Warten. Ein Raum voll mit Menschen, die nichts verstanden. Und da kam er, der Wind, der wehte wie ein Feuer, ein Licht, das in ihren leeren Fragenraum spricht. Es kam nicht von außen, sondern von innen, die Kraft, die beginnt, von innen heraus Hoffnung zu schöpfen. Es kam nicht leise, nicht laut, sondern kraftvoll, als würde Gott selbst Luft holen. Sie kamen von innen, über ihren Köpfen die Flammen, nicht zum Verbrennen, sondern zum Entzünden. Die Erinnerung steigt auf, die Jesus zu ihnen sprach: Ich schicke euch einen Geist, der euch begleitet, wenn ihr ihn lasst. Einer, der dich umgibt, Wege mit dir geht und in guter Freundschaft ganz nah mit dir in Bindung steht. Ist es nun wirklich wahr, der Geist, nicht irgendein Gefühl im Bauch, sondern Gottes Lebenshauch? Begeistert sind sie nun im Raum, können sich nicht darin halten. Sie gehen raus, bewegen und reden. Nicht in ihrer Sprache, sondern in einer, die alle Menschen verstehen. Eine Sprache, die von Herz zu Herz gehört und gesprochen werden kann. Begeistert sein, das heißt nicht bloß bewegt, sondern von innen heraus neu geprägt. Von außen könnten Menschen meinen, sie sind nicht ganz dicht, und doch ist es ein anderer, der aus ihnen spricht. Gott bleibt nicht still, löst sein Versprechen ein, das durch Jesus den Menschen wurde zuteil. Gottes Geist gießt sich aus auf uns alle. Im Gestern, im Heute und im Morgen. Es bleibt nicht verborgen, mal ganz leise, mal ganz laut, aber beständig, ganz anders und trotzdem vertraut. Pfingsten ist mehr als ein Feiertagsfest. Es ist Gottes Stimme, die dich nicht verlässt.